Leute, fällt mir gerade ein, weil ich hier gerade eben wieder eine Nachricht bekommen habe von Strato. Eigentlich war es eine Rechnung. Herzlichen Dank dafür, Strato, aber da bin ich ja selber schuld. Wir hatten ja 2012, als wir gestartet sind, keine Kohle. So wie heute. Aber das ist gut, ich mag ja keine Veränderung. Aber es ging nicht anders. Wir wollten ja ausschließlich über einen Online-Shop verkaufen, weil wir ja natürlich auch keine Kohle damals hatten für einen schicken Laden zum Mieten. Und dann blieb uns nichts anderes übrig. Und dann haben wir einen Strato, jetzt mache ich mal hier billige Werbung, weil jeder, der neu starten will, das kann ich echt empfehlen. Strato ist so Bombe. Damals für 15 Euro im Monat. Und da haben wir dann selbst unseren Shop gebastelt, also so ein Baukastensystem. Ne? So, was will ich damit sagen? Eine der geilsten Investitionen unseres Lebens in den letzten 5, 6, 7, 8 Jahren. Wir haben dann einen neuen Online-Shop, einen eigenen, selbstprogrammierten WooCommerce Online-Shop. Leute, ihr seht, ich habe von Technik richtig Ahnung. Also in Zusammenarbeit mit unserer Online-Marketing-Agentur. Das Einzige, wo wir ein bisschen Geld für Werbung ausgeben. Aber die fetteste Investition in den letzten 7, 8 Jahren, die wir hier dann jeweils getätigt haben, war der Staubsauger. Den finde ich noch geiler als unseren neuen Online-Shop. Wirklich, Leute, das Ding ist Gold wert. Das Ding ist so geil. Ich habe hier all die Jahre immer gefegt, weil ich immer zu geizig war, Geld für einen Staubsauger auszugeben. Und dann hat hier, Grüße gehen raus an die Kollegin, mich schon fast überreden müssen, über Wochen, wenn nicht sogar Monate, dass wir einen Staubsauger brauchen. Leute, es war hart. Es war ein Huni. Der war dann weg. Aber ich habe es gemacht. Und ich finde es mittlerweile gut. Weil es ist doch echt einfacher. Hier, scheiß auf den geilen neuen Online-Shop. Übrigens gerstengras-natur.de. Könnt euch das Ding ja mal anschauen. Ist uns, glaube ich, gar nicht so schlecht gelungen. Aber Leute, der Staubsauger, der übertrifft alles. So, wollte ich nur sagen. Okay, apropos Staubsauger.